It's time for Duel. Jetzt auch wieder bei Yu-Gi-Oh! GX. Hi Freunde, willkommen zurück und zwar mit der heutigen Folge Ein Grund zu gewinnen. Also ich hoffe zumindest, dass es nicht nur das ist, dass es noch ein bisschen mehr zu sehen gibt. Egal, erstmal gucken. Alexis kümmerte sich auf der Krankenstation um ihren Bruder. Plötzlich ertönte eine geheimnisvolle Stimme in ihrem Kopf, die sagte, sie können ihren Bruder unter einer Bedingung retten. Alexis müsse ihn in einem Duell besiegen. Das war die Stimme von Titan. Statt im Schattenreich verloren zu sein, war er als einer der Schattenreiter zurückgekehrt. Aha, die reiten auf dem Schatten oder was? Okay, gut. Ja, ich bin zurück, Mann, und großartiger, ja, ich bin einfach ein Schattenreiter, so. Lass uns beginnen. Was für ein Idiot. Was? Maschinen der ruhigen Geistesenergie. Was sieht denn aus, eine Ritualkarte? So, das Deck von Alexis. Wenn ich mich nicht irre, ist zwar auch ein bisschen auf Fusion ausgelegt, hat aber auch Ritualkarten. Oh, gut, zwar mystische Weltraum-Taifun muss es nicht unbedingt sein, aber hey. So, wir haben Cybertütü. Ein Golem mit magischem Loch, okay. Oh, Friedensboot, den find ich schön. Der gefällt mir. So, erstmal nicht weiter angreifen. Toll, Cyber und Klingenläufer brauche ich dafür. Das ist immer die gleiche Karte. Okay, dann rufen wir mal Cybertütü. Die Frage, kann ich bereits direkt angreifen oder... Nö, war. Doof. Finde ich jetzt nicht so schön, deswegen aktiviere ich auf meiner Hand den mystischen Weltraum-Taifun, einfach nur weil ich es kann. Nest Pandemonium sind gar nicht mal so unwichtig, das können wir behalten. So, erstmal der weg. Des Gegenschlag. Was ist das für Deutsch? Des Gegenschlag. Zerstöre jedes Monster. Das sind direkt. Speziell für Alexis ausgesucht. Not bad, not bad. Okay, jetzt mal den Weltraum-Taifun noch verdeckt. Gucken, was Titan so treibt. Schädel, Erz, Unterwelt oder Blitze. Kann eh nichts machen. Der kommt. Moment, warte mal. Was? Nein! Das ist halt das Problem, wenn ich ein bisschen mit B einen wegdrücken möchte. Weil ursprünglich hieß es ja von wegen, hey, wenn du so Effekte hast, die sich ständig aktivieren wollen, halt auf B gedrückt, dann passiert der Scheiß nicht. Denke mir so, ja gut, kann man natürlich machen, ne? Ja, man sieht, was dabei passiert ist. Ich meine, die ganze Zeit, vorhin auch schon, wenn ich einmal mystische Weltraum-Taifun, wenn die Anfrage einmal kam, aber es ist eigentlich weggedrückt, B gedrückt gehalten, trotzdem kam es ein zweites Mal. Bringt also nichts. Super. Ne, komm, ist was. Das sehe ich jetzt nicht ein, weil eben das war jetzt irgendwie nicht unbedingt mein Fehler, sag jetzt mal, das war jetzt eher, weil irgendwie die Steuerung einfach halt so kacke ist. Man muss trotz allem noch sagen, weil, wie gesagt, wenn ich B gedrückt halte und dann fragt mich halt trotzdem noch irgendwie, wer des gleichen Zuges nochmal nach. Ey, willst du nicht, beziehungsweise in der gleichen Phase. Und dann einfach in der nächsten Phase, wenn es erst ab dann gilt, dann plötzlich einen anderen Effekt, den ich halt dadurch irgendwie auch plötzlich aus Versehen wegklicke. Nö, das ist einfach doof. Sorry. Dann lassen wir das Ganze halt mal mit dem weggedrückt halten und so, machen es wie gewohnt. So, dann machen wir es mal so. Die Frage ist generell, ob mit Alexis Deck überhaupt eine Chance hätte, weil besonders stark ist die gute ja leider nicht.
Was ist denn das für eine Karte? Ritual. Lykanthrop. Cyber Turner. Der Turner bist du eigentlich nicht, wa? Bye bye. Der Cyber Turner, aber angreifen nicht viel bringen. König des Schreckens. Erzunterwäldler. Aua. Das tut doch weh. Oh je, Mini. Ja, ist eine gute Frage, wie oft wir dieses Duell nochmal spielen müssen, weil wie gesagt, Alexis Deck ist eigentlich so kacke, finde ich persönlich, dass ich wirklich auf die richtigen Karten hoffen muss. Bringt mir eigentlich relativ wenig, ganz ehrlich. Jetzt kommt die Ritual Cyber. Okay. Nee, warte mal, wie heißt es? Wie schon wieder? Doch, Ritual Cyber, okay. So, Friedensbote, da bist du wieder, dankeschön. Nein, Mann, ich will keine Karte aktivieren. Na toll. Jo, gerne. Nö, lass mal. Fast schon so. Okay. Wieso kann ich die Karte eigentlich aktivieren? Warte mal, muss ich uns mal testen. Wieso kann ich die eigentlich aktivieren? Weil, wenn ich zum Beispiel jetzt den ausrüste, ich kann den gar nicht angreifen. Beziehungsweise gar nicht mein Monster. Nö. Der Effekt einfach irgendwie seltsam. Solange du das Monster, das mit dieser Karte ausrüstet, ist, kontrollierst. Ja, wieso kann ich dann gegnerische Monster ausrüsten damit? Macht irgendwie keinen Sinn. Hä? Wieso hat er nicht angegriffen? Entweder hat er jetzt Schiss oder ich habe irgendwie den. Ja, warte mal ganz kurz. Friedensboot aktivieren. Da habe hier irgendwie den Effekt jetzt irgendwie falsch interpretiert. Weil er kann ja sein eigenes Monster nicht angreifen. Also gut, theoretisch schon, aber will sie nicht. Weil wieso kann ich eigentlich. Warte mal. Ich habe eine Fusionskarte. Ich habe Klingenläufer, wieso kann ich eigentlich Fusionsrückerschlag nicht spielen? Also verwendet wurde, es wurde noch gar nicht verwendet. Okay, gut, das war der Grund. Sorry. Ja gut, wenn Titan sich einfach selber platt macht, warum nicht? Okay, es geht doch, also. Hat mich doch geirrt, wie so oft im Leben. So, okay. Nochmal müssen Weltraum-Taifun. Ach, nur so, weil ich es kann. Doppelzauber. Okay. Schon mal das Monster noch verdeckt. Und jetzt hat er sowieso ein Problem mit dem Angriff. Und wer weiß, vielleicht ist das Duell sogar schon in Kürze vorbei. Weil er sich selber aushebelt mit seinen scheiß Erzunterwäldlern.
Zauber kann mir momentan gar nichts bringen. Ja, von wegen Fusion, Ritual ausführen. Alexis hat zwar zum Teil interessante Zauberkarten, die man durchaus gebrauchen kann, aber ich weiß nicht, entweder habe ich wirklich Pech oder sie hat irgendwie zu wenig Monster im Deck. Hä, und was bringt das jetzt, Alter? Dann verlieren wir wieder so, das ist schon die dritte Fusionskarte, willst du mich verarschen? Ich habe gerade mal ein Viertel des Decks gezogen und bereits 3 meiner maximalen Höhe von Fusionskarten. Also ich weiß auch nicht. Meine Güte, dann beenden wir halt das Duell, komm. Wollte es anders handhaben, aber okay. Rücke des Kriegers, bitteschön. Dann rufen wir mal Klingenläuferin. Ruf im Angriffsmodus. Lasse Titan angreifen und das Duell ist vorbei. Nein, nicht schon wieder! Edikes. Lexi. Eddie, willkommen zurück. Danke, Lex, für alles. Lex? Lex Luthor? Titan hat gesagt, er wohl es macht. Eines Tages wurden einige von uns gesagt, wir sollen uns in der verlassenen Unterkunft treffen. Und dann passierte es. Es sollte eine Duellprüfung im Keller geben. Stattdessen fanden wir unter dieser kleinen Schattenmonster. Es gab kein Entkommen. Wurde ins Schattenreich gebracht. Dort wurde monatelang ein Gehirnwäsche unterzogen, bis ich zu diesem Wesen namens Nightcrawler wurde. Die Person, die mit dieser Duellprüfung bestellte, war Professor Banner. Unser Banner? Oh Mann. Professor Banner muss einiges erklären. Ja. Und ganz ehrlich, Freunde, Amnaels Ellenspiel. Wer ist Amnael und wo ist Banner? Bruce Banner natürlich. Der letzte Schattenreiter Amnael erschien und gewann die Gasschlüssel von Chaz, Alexis und Professor Banner. Nun war Amnael hinter Jaden, Yuki und dem letzten Schlüssel her. Und der mumifizierte Überrest von Professor Banner. Verwahrte, was Amnael trotz dem Schatten hervor nur verwahrte, dass auch er Professor Banner in Verkleidung war. Zweimal Banner? Das ist ja mal ein Déjà-vu. Wenn sie es sind, wer ist denn die Mumie? Nenn mich nicht Banner, ich bin Amnael, dein ärgster Feind. Wenn du deine Freunde jemals wieder haben willst, musst du mich besiegen. Wenn du das nicht kannst, wirst du dich ihnen anschließen, vollkommen. Na kommen Sie schon, Prof, wachen Sie auf! Vergiss besser den du als Banner kanntest, es gibt ihn nicht mehr. So, was heißt nicht mehr? Wenn du alles verstehen willst, musst du nur eine Sache tun, mich im Duell besiegen, Jaden. Jo. Okay, muss ich anfangen? Ja, schön. Okay. Warte mal, was haben wir alles für Fusionsmonster dabei? Okay, Glänzer Flügelmann haben wir, das ist schon mal gut. Theoretisch könnte ich aktuell Ramper Blaster rufen oder den normalen Flügelmann. Elemental, der Elektrum. Ja, da fehlt mir leider noch Bubbleman. Wäre aber auch eine coole Idee. So, dazu aber erst später, Freunde. Ich spiele auch Zukunftsfusion noch nicht, erst später. Jetzt erstmal claimen, verdeckten Verteidigungsmodus. Also am liebsten würde ich eigentlich mal einen glänzenden Flügelmann rufen. Da wollte ich halt noch Sparkman, noch eine Fusionskarte. Großer Angus. Oh, der ist aber sauer.
Okay, warte mal, spiele doch mal. Zukunftsfusion. Passiert ja gar nichts, wa? Nee, da passiert noch nichts. Noch nicht. Okay. Hat mal sein Deck futsch von mir aus. Oh nee, stimmt, der hat. Oh nein, scheiße, der hat. Ah. Hat er so ein Deck. Ja, heilige Scheiße. Das mag man hätte schon mal. Perfektes Timing, Freunde. Ja, stimmt, Zukunftsfusion funktioniert aus dem Deck heraus. Okay, Moment. Da war die Idee doch nicht ganz so schlecht, sag ich jetzt mal, weil Fusionsgang kriege ich relativ schnell beisammen. Ja. Geht sowieso nur aus dem Deck mehr gerade. Okay, gut. Sorry. Ruf ich jetzt mal nach. Rufe ich überhaupt etwas? Ich glaube zwar eigentlich eher weniger. Einmal Evian verzichten könnte. Helios müsste ich eigentlich relativ schnell zerstören. Warten wir jetzt einmal noch ab. Helios, die schlanke Sonne gegen Helios, die fette Sonne. Zukunftsfusion erscheine. Elementarheld Elektrum. Schön ausgekontert, war? Ja, damit hat das nicht gerechnet. Und weil es so schön war, gleich nochmal. Und zwar für eine Fusionsbeschwörung, Freunde. Ich fusioniere Elementarheld Burstinatrix mit Elementarheld Avian. Und erschaffe den Elementarhelden Flammenflügelmann. Tada! So, Freunde, jetzt wird's lustig. Greif an und zwar. Komm, Felsengeist. Dann Elektrum. Greif an und zwar Duos Maximus Dingsbums. Das ist das Problem mit Makrokosmos, war deswegen klappt der Effekt von Flammenflügelmann nicht, oder zumindest noch nicht. Später kommt er sicher noch zu Zuge. Jo, da wurde er mal von Dingsbums ein bisschen überrascht, wa? Von Elektrum. Und ich aktiviere nochmal Zukunftsfusion. Ja dann. Sparkman, erstmal das Monster zerstören. Flammenflügelmann, Detta und Elektrum darfst direkt angreifen. So. Zukunftsfusion. Dann rufen wir doch mal. Im Notfall. Wäre ganz geil. Was haben wir hier noch Schönes? Marino, ja, das wäre nicht schlecht. Ja, komm. Rampart Blaster.
Und ich spiele Wolkenkratzer. Das ist doch mal eine richtige Elementarpower. Und ganz ehrlich, es ist sowieso vorbei. War nett mit dir, Amnael, Samnael, aber es ist vorbei. Flammenflügelmann, beendet es. Die Mumie bin ich. Mein Körper wurde von einem Fluch getroffen, aber ich wusste, was es zu tun hatte. Ich nutzte Alchemie, um einen neuen Körper zu erschaffen, platzierte darin meine Seele. Es war jedoch nur eine Frage der Zeit, bis auch dieser Körper nichts weiter als Staub im Wind ist. Professor. Jaden, hör mir genau zu, mein Junge. Alles, was wir getan haben, war dir zu prüfen, dich auf das eigentliche Übel vorzubereiten, das bevorsteht. Deswegen wurde ich ein Schattenreiter. Nicht um die Weltherrschaft zu übernehmen, sondern um den aufzuhalten, der es tatsächlich versucht. Du musst ein besserer Duellant werden, damit du den Gegenübertreten hoffentlich besiegen kannst. Die Bedrohung ist so gravierend, dass er dich täuschen musste. Ich hoffe, du kannst mir vergeben. Es ist vorbei, er ist tot. Was jetzt? Du hast recht, Cyrus. Ja, der Prof hat sich geopfert. Der Prof. Signaturkarte Helios Trio Magistus. Mentalabsorber. Ja. Und so ist es genau, Freunde. Aufstieg der Heiligen Ungeheuer in dieser Folge wird es Zeit, dass wir die erste Staffel von Yu-Gi-Oh! GX beenden. Und damit so gesehen guten Drittel, würde ich sagen, der ganzen GX-Kampagne. Wie das genau ausgehen wird, hoffentlich mehr dazu in dieser Folge. Bis dahin, ciao zusammen!